Bestengebungen, gar Rudi? Ja, grüß euch, also Ludmastorfer, ich habe ein neues Lied aufgenommen und das möchte ich natürlich heute hier im Boccia-Turnier euch vorstellen. Das neue Lied heißt, genauso wie jetzt für den Sommer richtig passend, also Hüpfen in das Wasser Quack und das Lied heißt Quacki, das grüne Fröschlein. Alle machen mit, Musik ab! Gute, Gute, Gute! Gute, Gute! Gute! Wir haben auch kleine Schwierigkeiten. Rudi, tun wir den Text auswendig lernen, dann geht's schon mal. Durch acquit ohne. 10. Quack quack quack. Quack quack quack. Quack quack quack. ... ... mehrere Moż Quack, Quack Quack, Quack, Quack Non, mach du es然后